Die Stadthalle Reutlingen hat beim größten, erstmals ausgelobten Wirtschaftspreis Baden-Württembergs Schwarzer Löwe in der Kategorie Nachhaltigkeit den zweiten Platz erreicht. Seit der Eröffnung 2013 hat die Stadthalle Reutlingen kontinuierlich zahlreiche Maßnahmen ergriffen, um den Einsatz von Ressourcen zu reduzieren und die Umweltbelastung zu minimieren. So wurde beispielsweise das Dach der Halle mit Photovoltaik-Modulen ausgestattet, um den Strombedarf zusammen mit Wasserkraftenergie zu decken. Auch der Einsatz von LED-Beleuchtung trägt dazu bei, die Energiekosten zu senken. Im vergangenen Jahr erhielt die Stadthalle Reutlingen auch die Rezertifizierung für den Green Globe Standard.